Herzlich willkommen am Literaturtelefon Kiel. Viel Spaß mit der aktuellen Aufnahme. Paul Lennart Vollmers liest seinen Text Neue Luft, aufgenommen bei den U20 Landesmeisterschaften des Poetry Slams. Wow, krass. Danke. Ich dachte eigentlich nicht, dass ich hier stehen würde. Ich habe jetzt noch einen Text dabei. Den habe ich in der Nachtschicht geschrieben. Ich habe im Krankenhaus gearbeitet und da war nicht so viel los. Und dann habe ich mich hingesetzt und ein bisschen was geschrieben. Und der heißt Neue Luft. Ich bin es leid. Immer gleiche Gedankentrümmer. Kleine Teile, die in meinem Kopf versuchen, um eine Mitte zu kreisen. Und anstatt vielleicht schweigsam zu bleiben, gleichsam in Zeilen zu schreiben und auf diese Weise ins Weite zu treiben. Das Weiße des Papiers mit schwarzer Tinte vertreiben, die Leere ersetzen mit einer füllenden Weisheit. Der Versuch, das Chaos zu ordnen, diese Welt irgendwie zu beschreiben, wobei das Blatt meist wie kreidebleiche Gesichterfassaden bloß weiß bleibt. Die Suche nach Antworten auf all die Fragen, die Suche nach der Symphonie gegen den monotonen Lärm, die Suche nach Idealen, die eintragen, das Greifen nach Sternen, die sich schweifend entfernen. Und so füllen wir Zeilen mit der Tinte einer Feder, die zum Teil unser Hirn und zum Teil unser Herz führt. Irgendwann sind die Zeilen alt, die Pointen kennt jeder. Jeder hat schon mal den Gedanken hinter seiner Stirn und die alles in Schwärze färbenden Schmerzen gespürt. Dann steht man also wieder irgendwie deplatziert auf so einer Bühne. Versteht mich nicht falsch, es ist mir wirklich eine Ehre. Versucht sie mit Worten voll verliehener Liebe irgendwie zu füllen, diese Leere. Am Ende ist man dann doch, zumindest bin ich es, mit allen Zeilen, die man schreibt, irgendwie unzufrieden. Möchte den Auftritt auf einen Tag verschieben, an dem man es vielleicht dann doch endlich geschafft hat. Festzuhalten, was einem immer wie feiner Sand in einem Sieb, verfließend, ungreifbar, in Körnchen entflieht. Die Antwort auf die Frage, warum man sich verliebt, das Schwert für das Joch, das uns verbiegt. Wir wollen Wasser der Quelle schöpfen, bevor diese bald versiegt. Ich fühle mich für den Auftritt hier lange nicht bereit. Eigentlich noch nie. Meine Reime sind schlecht, wenn nicht gar miserabel. Wo ist die Moral am Ende meiner Parabel? Keine geniale Pointe im immer gleichen Plot. Der Alltagsstress, der irgendwie meine Lyriklust vertreibt, schafft sie weg in ein melancholisches Exil, wie einst Bertolt Brecht. Was ist noch wahr? Was ist noch gerecht? Ich finde keine Antworten. Glaub lang nicht mehr an Gott. Sind wir vielleicht doch nur kleine Figuren in einem diabolischen Spiel? Ich weiß es nicht. Ich frag mich so viel. Ich stehe stumm da. Die Eindrucksflut blendet mich. Denk drüber nach, versteh schlussendlich nichts. Vielleicht stimmt es alles bloß ein Traum oder Spiel. Ein Gedicht macht für mich, dass man dann am Verdruss nicht zerbricht. Ich sehe die lustlechzenden Hände, perfider Perverser, wie sie sich an stillschweigend unschuldigen Töchtern vergreifen. Ich sehe ihre Brust brechen, Kindheitsende nie wiederkehrbar. Ich sehe ihre traumatisierte Psyche röcheln, verzweifeln. Ich sehe zu unmenschlicher Arbeit gezwungene Kinder, sehe wie Riesenkonzerne wie Apple und Coca-Cola Menschenrechte verkennen. Ich sehe sie erfrieren im eiskalten Hungerwinter oder eingepfercht wie Legehennen pennen. Ich sehe den instrumentalisierten Menschen, unterjocht vom Kapital, sehe das Niederknippeln von Demonstrationen. Ich sehe Pseudodemokratie, Pseudorechtsstaat, Betrug bei den Wahlen, sehe, wie Machthaber in Verlustangst keinen verschonen. Ich sehe, wie Tränengas langsam in Augen und Atemwege dringt. Der Knüppel den Pianisten, die zum Schutz hochgerissenen Hände bricht. Ich sehe, wie die Mutter auf der Brücke steht, noch einmal atmet, dann springt und im Nachrichtenbericht des Sohns tote Mimik im entstellten Gesicht. Ich höre verzweifelte Schreie, alleine Verbleibende. Sehe, wie heißkalte Tränennarben in Wangen brennen. Ich sehe gleichgültiges Händeschütteln weiter, bloß schweigender. Sehe, wie Grenzen auf Landkarten Menschen in Feindgruppen trennen. Ich sehe Maschinengewehre und Stacheldrahtzäune, wo einst eine Wiese mit Holzzaun und einem Apfelbaum lagen. Ich sehe von Regime beschwerte Seelen, einst schweifender Träume, sehe die Kadaver derer, die für den Traum von Freiheit ihr Leben gaben. Ich sehe Naivität und Ignoranz, unangenehme Wahrheit betäuben. Was, Bangladesch, tausende Tote näher beim Einsturz eines Gebäudes? Ich sehe für jeden geborgenen medial aufgeblasene Pseudofreude. Mehr aus Verblendung und Desinteresse. Pseudo-Anteilnahme und Pseudo-Mitleidspresse. Pseudo-Wertesystem, aber nur solange die Werte gut stehen. Verdruss und Verzweiflung. All das fließt aus Herz, Hirn und Leber in schwarze Tinte auf ein weißes Blatt Papier. Ist bei all dem Schmerz der Weg dennoch Geber, während sich die Laternen, die den Wegrand ziehen, langsam in nebligen Schlieren verlieren? Alles tausendmal gesagt. Ich sage im Grunde nichts Neues. Alles schon gehört, sich daran gestört, sich dann eine Weile empört und dann alles wieder verdrängt und dem Unrecht damit irgendwie dann doch den Sieg geschenkt. Vielleicht schreibe ich nie eine neue Erkenntnis oder eine neue Wahrheit. Vielleicht aber ist ein Poetry Slam ein Abend, an dem die Wahrheit in ihrer drängenden Suche nach Freiheit und Klarheit ein Text oder vielleicht ein Wort bloß bleibt, schwarz auf weiß. Eine Wahrheit, die sich aus der Schwere einmal befreit und mit Leichtigkeit ins Weite treibt, ein hölzernes Floß, getragen von einem Meer aus Worten, das sich in weicher Weise auf seichten Wellen neigt und dabei säusend leise bleibt. Eine auf dem Floß Licht und Wärme bringende Kerze durchdringt die Schwärze dunkelkalter Orte.
Texte haben immer versucht, die richtigen Worte zu finden und bevor sie dann wie in Winden verschwinden, irgendwie in Tinte zu binden. Texte können Balsam und Binde für eine Wunde im Leib sein und stützende Krücke für ein humpelndes Bein. Ich höre auf Poetry Slams Texte, in denen ich mich verliere, in denen ich schwimme, auf denen ich treibe. Eine feine Zeile, die macht, dass ich eine Weile zu Hause bin und bleibe. Ich betrinke mich an Poetenstimmen und versuche auf diese Weise ein paar Zeilen in die Kluft zwischen dem, was ist und dem, wie es meiner Meinung nach sein soll, zu treiben und mir so mit neuer Luft diese Welt mit all ihren Qualen irgendwie doch ein bisschen bunter und näher an Idealen zu malen. Eine kleine Prise einer feinen Utopie, ein Antidepressivum gegen meine Melancholie, eine Durmelodie in all der immer gleichen Monotonie. Und doch das von der Leber schreiben, von Ängsten, Sorgen und von Trauer. Rausschreiben, worunter Herz und Leber schweigend leiden, dann auf heiße Trockenheit folgender Sommerregenschauer. Ein Geruch der Freiheit, ein frischer Duft. Schreiben tut gut, man atmet neue Luft. Ich bedanke mich für euer lauschendes Ohr. Immer wieder steigt in mir diese unglaubliche Aufregung rauschend empor. Immer wieder bin ich von meinen Zeilen dann irgendwie enttäuscht. So war es schon immer und so ist es auch heute. Ich kam damals auf einen Poetry Slam mit Moritz Neumeier als Opferlamm. Und da war ich so begeistert davon, da dachte ich mir, Mann, ist das geil und vielleicht bin ich heute von dieser geilen Scheiße zumindest ein kleiner Teil. Wie immer beim Schreiben frisst sich dann aber in meine Gedanken auch die mich dominierende, gescheiterte Liebe. Will mich aber nicht schon wieder darin verlieren und Seiten und Zeilen und alles über sie schreiben, also lasse ich es bleiben und werde stattdessen einfach die Seiten zerreißen. Dankeschön.